Hallo aus Leipzig, ich bin die Anchi und wir wollen euch heute zeigen, wie man bei Boa Constrictor die Geschlechter bestimmt. Dazu gibt es verschiedene Methoden. Einmal das Knuspeln, dabei ertastet man quasi die Hemipenisse der Männchen. Dann gibt es noch das Sondieren, das ist ein bisschen invasiver, dabei wird eine Sonde ins Geschlechtsteil eingeführt. Dann das sogenannte Poppen, da presst man quasi die Geschlechtsteile heraus, um zu gucken, was drin ist. Und dann die eher ungenauen Methoden, wie die Aftersporne zu vergleichen oder die Schwanzlänge anzugucken. Aber auf die einzelnen Methoden werden wir gleich näher drauf eingehen. Okay, das hier sind zwei unserer Inkas. Das sind unsere eigenen Nachzuchten aus 2016. Wir haben einmal ein Männchen und ein Weibchen dabei. Und gleich werden wir sehen, wer ist. Okay, wir fangen an mit diesem Inka. Und zwar mit dem Knuspeln. Dazu nimmt man ein bisschen Wasser auf die Finger, um die gleitfähig zu machen. Dann schnappt man sich das Tier und fängt an, am Schwanz bei der Kloake zu tasten. Hier ist die Kloake und hier ist der Schwanz. Und dann zieht man mit dem Finger runter und spürt dabei zwei Klöpse. Klump, klump. Und wenn man da was spürt, klomp, klomp, dann ist das ein Männchen. Wir gucken uns auch gleich mal die Aftersporen an. Hier, der ist noch viel zu klein, um da noch was zu sehen. Was man aber schon gut sieht, ist, dass er einen relativ langen Schwanz hat. Wenn man hier guckt, hier ist die Kloake und hier zieht sich der Schwanz. Gleich geht es weiter mit dem Weibchen. Okay, jetzt kommen wir zum nächsten Tier. Da habe ich mir jetzt schon zwischendurch die Hände desinfiziert. Das ist immer sehr wichtig. Hier ist die nächste. Hier wieder das gleiche Spiel. Die Hände ein bisschen gleitfähig machen. Den Schwanz raussuchen. Na komm. Und wieder anfangen zu ziehen. Wie ihr seht, ich halte immer meinen Daumen drunter, damit ich ein bisschen Gegendruck habe. Man muss auch vorsichtig sein, dass man da nichts kaputt macht. Aber genug Druck anwenden, dass man fühlen kann, was drin ist. So, hier passiert gar nichts. Nein, da ist nichts. Hier sieht man auch die Kloake und auch hier genauso wenig Aftersporen wie bei dem anderen. Und vielleicht seht ihr das ja auch hier. Der Schwanz ist relativ kurz und dick. Sehen wir gleich nochmal im Vergleich. So, hier sind sie nochmal beide zusammen. Ich versuche euch jetzt mal anhand der Schwänze quasi einen Schwanzvergleich zu machen. Weil ich finde, man sieht anhand der Länge auch schon sehr gut, ob es Männchen oder Weibchen sind. Die zwei sind natürlich jetzt ein bisschen sehr munter und haben keine Lust mehr. Ich versuche es aber mal. Die beiden werden gerade ein bisschen sehr munter und da fällt mir das gerade ein bisschen schwer, das zu zeigen, aber ich hole jetzt noch jemanden anderen und dann gucken wir nochmal. Okay, hier haben wir noch eine Nachzucht, der hat auch absolut keine Lust und da zeige ich euch mal den Schwanz dran. Hier wieder die Kloake. Wie man sieht, wieder ein relativ langer Schwanz für die Größe. Wieder Finger nass machen und runterziehen. Auch die Jungs können das verstecken. Da war's. Da spürt man, ja, dass da was drin ist. Man kann das auch mit dem Daumen machen, aber mit dem Zeigefinger hat man auf jeden Fall mehr Gefühl. Da war's. Wie gesagt, relativ langer Schwanz. In meinen Augen relativ eindeutig auch anhand der Schwanzlänge zu erkennen, dass es ein Männchen ist. Ein wunderschöner kleiner Bub. Okay, hier haben wir das letzte Tier. Das ist eine unserer Nachzuchten aus 2015. Natürlich schon ein bisschen viel massiver als die anderen jetzt. Und da wollte ich euch das aber auch nochmal zeigen. Hier sieht man die Aftersporen.
also wo sie sein sollten, nämlich so gut wie gar nicht vorhanden. Und ein relativ fleischiger, dicker Schwanz, was im Vergleich zur Körperlänge kurz ist. Also wenn ich jetzt hier drücken würde, ich würde nichts spüren. Das ist ein Weibchen. Außerdem ist diese Größe auch eigentlich schon viel zu dick zum Knuspeln. Also viel zu groß, weil hier definitiv zu, ja, wie gesagt, zu dick ist, ne? Aber man kann das schön erkennen. Wenn man Männchen dazu hat und die aneinander hält, da sieht man das wirklich eindeutig vom Männchen, das ist schlanker und länger. Okay, hier haben wir immer noch unser Inka Motley Weibchen. Und zwar wollte ich euch jetzt mal zeigen, wie das mit dem Sondieren funktioniert. Das hier ist unser also aus unserem Sondenset. Die werden dann desinfiziert und mit Vaseline oder so gleitfähig gemacht. Man sieht halt, hier ist eine abgerundete Ecke. Nicht die stumpfe Ecke da reinnehmen. Die gibt es in verschiedenen Dicken, also in verschiedenen Stärken. Für unsere Inka Motley ist diese Sonde hier okay. Hier haben wir wieder den Schwanz. Madame klettert auf mir rum. Und dann würde die Sonde, es ist gerade schwer zu zeigen, hier oder hier eingeführt werden. Und je nachdem, wie weit diese Sonde geht, natürlich ganz vorsichtig und ohne Druck, ist es relativ weit rein, ist es ein Männchen. Und wenn es gar nicht weit reinkommt, ist es ein Weibchen. Das Problem an der Geschichte ist, dass auch bei dieser Größe die Tiere ordentlich zudrücken können und es sein kann, dass man bei einem Männchen auch nicht sonderlich weit kommt, sodass manche Männchen auch als Weibchen bestimmt werden. Was allerdings bei fast allen Methoden zutrifft, ist, dass wenn es als Männchen bestimmt wird, es auch meistens wirklich ein Männchen ist. Nur Weibchen werden meistens falsch bestimmt. So, das war es soweit erstmal von uns. Zum Poppen haben wir euch ganz bewusst nichts gezeigt, weil wir das grundsätzlich nicht machen. Ich finde das einfach viel zu invasiv. Ich hätte Angst, was kaputt zu machen. Und wie gesagt, das Knuspeln und die Schwanzlänge zu vergleichen, ist wesentlich einfacher und auch relativ sicher. Und wenn man das oft genug macht, beziehungsweise als wenn es noch Babys sind, dann klappt das auch meistens ganz gut. Vielleicht habt ihr ja Männchen und Weibchen zu Hause sitzen, dann könnt ihr selber mal vergleichen und gucken. Ich finde es relativ eindeutig. So, unsere Inka Motley hat keine Lust mehr und wir sind auch schon fertig, wie gesagt. Und wir wünschen euch noch einen schönen Abend.